Crossing mit meiner Schwester. Sag mal Hallo. Hallo. Da. Der mit der dunklen Frisur ist meine Schwester. Okay, gucken wir erstmal aufs schwarze Brett. Da sind die Neuigkeiten. Ach, das kennen wir schon. Brauchen wir nicht durchzulesen. Komm. Ein Stern. Ein Stern. Komm, wir gehen zu mir nach Hause. Oh, Arnold. Sollen wir ihn gleich wieder verhauen? Ja, das können wir zeigen. Und gleich gehen wir wieder am Strand, bevor wir Arnold verhauen. Ja. Gucken Jetzt wir mal. sagten Sie, wie verhauen? Das könnt ihr doch nicht. Ihr denkt euch bestimmt, wie verhauen, das könnt ihr doch nicht. Doch. Ja doch, wir haben einen Kescher. Hier, das ist unten mein Tempel. Sieht der nicht schön aus? Das sieht richtig schön aus. Und ich zeige euch nochmal meinen normalen Wohnort. Sind bei mir etwa unsichtbare Blöcke? Anscheinend. Oh, guckt euch das an. Das sieht doch schick aus. Ich gehe ins Bett. Macht das. Ich brauche ganz kurz mein Radio. Ich habe hier ein Radio. Ich versuche das gut zu filmen. Das da oben. Was läuft heute? Es läuft KK Groove. Ich ziehe mich mal um. Ein Holzschrank. Soll ich mich umziehen? Bitte Ja. verkleide dich als Prinzessin Peach. Nein. Doch. Nur einmal und dann kannst du dich umkleiden. Okay? Okay, ich mach's für meine Schwester. Ich verkleide mich mal ganz kurz als Prinzessin Peach. Hehe. So, jetzt das war's. Aber du musst auch lange Haare machen Nein, und dich muss dann ich nicht. zeigen. Nein. Ich sollte nur mein Peach-Kleid zeigen. So. Das habe ich immer für Mädchen dabei. So. Heute ziehe ich mich mal. Weiß ich nicht. Das hier an? Pullover, Schal, Kombi. Obwohl, nee, diese Jacke. Ja, die sieht nicht so schön aus. Und solche Jeanshosen passt gut zu der grünen Jacke. Ja, die sieht grün aus, aber wir können keine Farben erkennen. Wir wissen nicht genau, welche Farben das sind. Was nehmen wir heute für Socken? Welche Schuhe? Schlupfschuhe. Paar Schlupfschuhe. Dann nehme ich mir noch eine kleine Tasche? Oder Rucksack? Beutel einfach. Obwohl. Nee. Nee, lass mal einfach so eine kleine Wickeltasche nehmen. Sieht schick aus. Nee. Ich denke einen Rucksack. Okay. Wir können uns ganz mal dunkel machen. Wir können hier Vorhänge Schlafen. runterfahren. Ah ja, in meinem Bett kann man sich perfekt runterwälzen. Wir können meine Frisur machen. Das Radio ist an. Wenn ihr euch fragt, was da unten und oben steht ausschalten und unten steht anlassen. Ich drücke immer anlassen, weil das cool ist. Warum leuchtet das so? Ach, weil ich da Fußbodenspots habe. Das sind so Lampen. Ja. Ich dachte, das sind Schätze. Nein, das sind doch keine Schätze. Wir können hier zum Beispiel eine Glatze. Ja, ich sehe Fuß aus. Ah, Oh, wie fett. ich bin eine Oma. Ein Igel. Oha. Das sieht cool aus. Wenn wir diese Haare habe, ich sehe aus wie ein alter Oberso. Viel besser. Ich gehe schlafen. Ich habe mich ausgetobt im Spiel. Ich meinte bei meiner Freundin. Also, ich wasche mir mal die Hände. Morgen gehe ich nämlich zum Spielplatz und ich muss früh aufstehen. Was für ein Spielplatz. Ich arbeite ganz kurz an meiner Schreibmaschine. Und wenn du
aufgestanden, wo du aufgewacht bist mitten in der Nacht? Da bin ich auf den Strand gegangen. Nein. Doch, wie du mal. Da haben wir aber mal gespielt. Nein, ich arbeite. Ich liebe es mit Radio. Ich guck mal heute die Sendung. Tschüss, Papa, ich gehe auf den Strand. Du bist nicht gut. Lass uns die Sendung gucken. Wer spielt von euch Animal Crossing? Kommentieren. Und mögt ihr das Spiel Animal Crossing? Oh, ich bin müde. Dann leg dich hin. Ich gehe auch schon. Jetzt bist du so im Schlafen und ich gehe auf den Strand. Dann musst du mitkommen, okay? Ja, genau, das wollte ich euch noch zeigen. Warte. Hier, diese Schiebetüren sind einfach Premium. Ja, ihr denkt euch bestimmt, wie verhauen wir? Wie verhaut ihr? Das zeige ich euch. Wir haben hier auch noch Post. Warte, lass uns gucken, was in der Post drin ist. Da ist Arnold. Gaston. Link. Weiß nicht. Warte. Wir müssen zu Gaston. Der hat bestimmt jetzt ein neues Haus. Er hat ein echt hässliches Haus. Wir verhauen ihn später, ja? Wir haben noch Zeit. Ich schreibe. Ist Gaston at home? Ja, Gaston ist at home. Okay, mal sehen. Ich hoffe nicht. Boah. Bitte, bleibt das hier dein Haus für immer? Boah, Gaston. Ist das cool? Der schläft auf sowas. Geht es dem gut? Der schläft auf Kartons. Bitte bleib hier für immer. Ich gehe weg hier, ich kann das nicht mehr sehen. Ja, lass einfach abhauen. Der hat keine Ahnung von Mode. Was ist schon, wie bewertet ihr das Haus, was wir gerade gesehen haben, von 1 bis 10 auf einer Skala und meins von 1 bis 10, okay? So, jetzt holen wir uns die Waffe. Du weißt, wie das geht, oder? Nein, wie? Du musst nach oben, du musst den Knopf ganz oben drücken. Weiter? Ja. Nein! Weiter? Weiter, weiter, weiter. Jetzt hast du ihn. Okay, ja genau. Mit A verhaut man. Let's go, lass gehen. Aber erstmal hatten sie das noch nicht gesehen. Ja, erstmal, ihr habt das bestimmt noch nicht gesehen, wie man das verhaut. Wir schleichen ganz langsam. Tschüss. Tschüss. Habt ihr das gesehen? Schönen Nackenklatscher. Weiter geht's. Juhu. Hey, du hast mich gerade mit dem Ding geschlagen. Lass das gefälligst, Kollege. Oder hallo. Aua, falls das eine Art Training sein soll, dann bringt das jedenfalls keine Punkte, hallo. Weitergehen. Hier in den Laden, der sieht doch cool aus, oder? Tschüss. Nein, ich komme mit rein. Wie kann ich dann nicht in die Tür? Ich doch nicht in die Kamera. Ich kann da einfach durch. Hallo, willkommen in Nukes Laden. Das ist ein Alu-Koffer. Was? 10.000? 100.000 Abonnenten oder was? Nein, ich habe keine 100.000. Ich habe, glaube ich, 8. Ich weiß nicht, mein Freund wollte mich noch abonnieren. Habe ich heute in der Schule erwähnt. Oh, Profi-Cacher. Cool. Ich glaube, der ist zu teuer. Der kostet so 2000. Lass mal abhauen. Ich mag die nicht. Ich auch nicht. Die kleinen Füchse. Na doch, ich mag die schon. Die sind süß. Die sind süß, ja. Die sind süßlich. Komm los. Komm Okay, schon. wir hören jetzt auf zu spielen. Mhm. Oder wir zeigen euch noch ein bisschen was. Warte, ich gehe mal aufs Nookphone. Wir kaufen was ein.
Nee. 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 Chino. Hat was nämlich. Ich weiß. Und der hat schon fertig gewerkelt. Sieht toll aus. Oh, die hat aber ein modernes Haus. Ja, okay. Ey, diesen Asien-Wandschutz habe ich auch. Und Wandschirm. So, ich drück den jetzt fest. Hey, das ist eine Duschkabine. Kann ich mich da vor euch ausziehen? Hey, Steffi. Tschüss, ich gehe aufs Bett. Ich lasse ihn dort nicht mehr rein. Hui. Nein, lass mal abhauen. Okay, lass mal Schluss machen.